Ich bin wie der Grön und der Grohe, die uns Kinder nach jeder Mess gezeigt haben, was Bruderliebe ist. Ich bin der Jörg, unser Landeshauptmann, der hätt's besser wissen sollen. Und der Betzner, der ganz genau weiß, was hinten steckt. Ich bin wie der Tag im Gänsendorf, als die Natascha rausgekommen ist. Und die Fritzl-Kinder, die nicht so viel Glück gehabt haben. Ich bin wie die Stenzl, die sich einfach um die armen Leute im Ersten kümmert. Ich bin wie der Molterer, der einfach ganz genau weiß, wann genug ist. Und der Flöttl und der Elsner, die einfach nie genug haben konnten. Ich bin wie der Falk und der Fendrich, der auch immer gewusst, wo's einen guten Schnee gibt. Ich bin wie die Dagmar Koller, die immer gut ist für Achtal. Ich bin das, was ich will und nicht, was ihr wollt, des Frühjahrs. Iiiiih.